Das Coole an Impro ist ein Fehler-Tool, dass man ganz oft die Fehler bei den anderen sucht und sagt, du bist schuld, du bist schuld, du bist schuld. Und das Spannende für mich und das ist eine der Grundsachen, die ich beim Impro gelernt habe, war, wenn irgendwas schief geht, ich gucke immer erst, was habe ich denn daran zu tun, wo habe ich denn da einen kleinen Fehler gemacht und das macht es total entspannt. Und das ist für mich auch die Woche Impro-Hotel, dass permanent irgendwelche wilden, wohl lustigen Dinge passieren, Fehler passieren und wir aber gemeinsam lachen. Ich kann mich an einen Abend erinnern, wo wir am Strand gefeiert haben und dann die Polizei kam und nachher alle im Hotel saßen und immer so, pssst, hoffentlich kommt die nicht wieder. Und wir hatten so unglaublich viel Spaß und sind mit diesem Fehler, die Polizei kommt möglicherweise, sehr gut umgegangen.